Okay, Leit. Nächste Runden Watch Dogs. Das heißt, wir stiften wieder e bissel Chaos in Chicago. Wie sieht's aus? Hast du den Anrufer? Das Katz-und-Maus-Spiel nervt. Ich hab deine Maus. Sein Anruf kam aus einem Apartment im Loop. Endlich. Sei vorsichtig, Aiden. So wie der sein Signal gebounced hat, ich glaub, er will, dass du ihn findest. Na, dann wollen wir ihn mal nicht enttäuschen. Hey, Clara macht sich Sorgen um mich. Und diese Clara is a Bad Boy 17. Pass auf. Hab ich da gespeichert? Nicht, oder? Du, schaut noch net aus. Ein Audiolog. Meine Garderobe. Weil ich wegen meines Schreibtischs offenbar Ray Kennys Geist bin. Achso, nix drin. Jeder seine persönliche Dann muss ich jetzt shoppen gehen. Eine Frau zum Beispiel hatte eine Sexvariante auf Lager, als hätte mich das interessiert. Ich wäre in den ersten Wochen fast verrückt geworden. So, pass auf, jetzt kann ich gleich rumlaufen. Zur Hauptmission, oder? Er hatte seine Finger ganz Wir machen irgendwas zum Warmwerden. Da ist er. Textilgeschäft. Da gehen wir viere. tief im ctOS und er hat kapiert, was für ein 157 Meter. Potenzial die Fahren wir. Maschine bot, die er gebaut hatte. Woher ich das weiß? Weil der echte Ich mein, nicht dabei, er fährt. Der läuft nicht zu uns. Er wusste, dass nur ein Programmierer es finden könnte. Und zwar nur einer auf seinem Level. Ja, Glückwunsch an mich. Ja, Mann, weg da. Ganz schön clever. So, das war die Parkbank. Die ist auch geflogen. Zu später Stunde. Wie schaut denn aus? Haben die einen Parkplatz für mich? Sorry. Park ich da. So, da hinten hätten wir wieder ein Verbrechen oder so. Sagt der Automat. Da können wir was hacken. Systemschlüssel. Walk and South Clothing. Da ist er. Ein feiner Lohn. Wobei, so fein ist er gar nicht. Aber gibt's Prozente. Ja, Mann, was hast du für mich? Brauchen Sie was? Jetzt hab ich aktuell den Rächer. Der Bandit. Der Blutspritzer, da ist er. Aber die wussten, dass es geklaut war. Fuck. Der Wehrpflichtige. Pass auf, Kohle haben wir. Über 11.000. Ich hab nichts geklaut. Noch nie in meinem Leben. Jetzt untersuchen die mich, als wäre ich irgendein Dieb oder Versicherungsbetrüger. Die Elemente. Sagt nur dazu. In Blau. Gucken, aber nicht anfassen, okay? Oder in Weiß. Sagt nur dazu. Nehmen wir. Zur Abwechslung. Iraq und seine Leute können sich unter einem Stein verkriechen. Ich find die schon. Na gut. Hey, du hier. Kleider machen Leute, sagt man immer. Und dann wären wir jetzt das zufällige Ereignis. Mag ich wissen. Wobei, brennt er durch. Da ist er. So, den möcht er hacken. In Reichweite bleiben. Ja gut, dann muss ich grad wieder im Radius bleiben. Oder dennoch. Rabauke. Nimm mal sie. Wir haben hier einen Unfall. So, jetzt muss ich das Fahrzeug beschaffen, ja, das aa noch. Die Polizei im Knack. Wir könnten hier Hilfe gebrauchen. Der ist zu Fuß unterwegs. Mich wirst du nicht kriegen. Du machst es dir unnötig schwer. Der Bulle, weg da. TH4 hier, wir versuchen, seinen Motor zu treffen. Wir werden ihn rammen. Ändern die Position. So, jetzt hab ich grad das Problem, dass mer auf die Fersen sind. An jede Ecken. Gottes Willen, schön. Anhalten, ich wiederhole, halten Sie an! Ich ramme ihn. So, guck mal, ist da was los? Sofort! Halten Sie sofort Ihr Fahrzeug an. Fahren Sie ran! Wir werden ihn rammen. Kein Sichtkontakt zum Verdächtigen. Wir suchen uns eine bessere Könnte allerdings ein bissel dauern, ha? Bis ich die Daten hab. Sonst schießen wir. Wir müssen ihn platt machen. Ich fahre ihm in die Seite. Achtung! Achtung! Ja, Freunde. Waren ein paar Zivilisten. Hier spricht die Polizei. Halten Sie sofort. Jetzt hab ich, oh Gott. Eine Straßensperre. Da hab ich einen Platten. Aber wir geben nicht auf. Wobei, häng ich ein bissel fest. Scheiße. Oh Gott, was will ich jetzt? Gibt vier Platten schon. Vielleicht überleb ich's. Haben wir's gleich. Scheiße, doch nicht. Ja, scheinbar haben's die zufälligen Ereignisse ganz schön in sich. Ja gut, typisch. Gewaltbereite Polizisten. Gibt's in jede Ecken. Moin, das da. Ja Mann, den bitten. Raus da. Kannst du zu Fuß gehen. Mein Auto! Die interne Sicherheit von Blume steckt in einem weiteren Verfahren wegen Belästigung und exzessiver Gewalt. Nicht zum ersten Mal wird die Security von Blume wegen solchem Verhalten beschuldigt. Die Abteilung ist verantwortlich für die Sicherheit von Blume-Büros im ganzen Land. Auftrag, da hinten. Hört das? Ein Bayer macht das ja so. Ein Lieferjob. Das kann ich. Sauberes Nummernschild, kein Schaden. Ich nehme die Gassen und Abkürzungen. Keinen Schaden. Auf die tät ich mich nicht verlassen. Oh, sorry. Was hat der? Der hat das Familienvermögen verschleudert. Der Schleider Max. Verdammter Mist. Also, oh, unter Zeitdruck, natürlich. Der Camper, das, warte mal. Bissel markieren. Tut mi leichter. 1 Minute 10. Von 1 Kilometer. Schaffen mer. So, dann hammer noch 800 Meter. Wobei, oh, kann do e bissel eng werden. Ja, wir können vielleicht mache. Diese Deppen. Aber gschafft hammer's. Wo is auch das nächste? Das is Wahnsinns. Na, Freunde, nächste Runden. Ah ja, da vorn, hä? Da is e bissel beengt. Na Mann, wir kürzen ab. Sag das. Geh, komm durch den Tunnel. Jawohl. Und dafür hammer jetzt 2000 Dollar gekriegt. Immerhin. So, dafür gehn mer jetzt. Gehn mer do mit. Kampagne. Net do wieder. Die Greta, eine Jägerin. Verbrechen erkannt. Nein. Reiste kürzlich nach Algerien. Pass auf, wir reisen jetzt zur Hauptkampagne. Die Kisten krieg ich net. Leiht mer die aus. Möcht dann do schon wieder. Ein Datendownload. Ganz ruhig. Hat sich scheinbar geworfen, die gute Frau. Den hab ich erleichtert. Da drunten fahrt wieder das zufällige Ereignis rum. Komm ich gern um. Ich fahr halt da um. So, Mann, wird das wieder nix. Wenn ich mich recht erinnere, dann hat die Kampagne einige Missionen, gell? Da müssen wir uns dran halten. Danke für den Tipp. Guter Tipp. Der Chirino meidet alle sozialen Netzwerke. Recht, oder? Ja, durchgefallen. Ein Videofilmer. Wahrscheinlich ein YouTuber. Der Typ bedroht meine Familie und will mich treffen. Er wusste genau, wie er mich kriegt. Gut, ich schlucke den Köder. Der Mann, der mich bedrohte. Wohnt der da, oder wie? Der Datenfluss teilt sich auf. Es gibt zwei ctOS-Kästen. Zwei Stück. Also. Da muss ich wieder um fünf Ecken denken. War die erste Ecken. Was soll das sein? Hier, hab ich doch, scheiße. Da mann ich, komm ich net anni. Ja, da gibt's relativ viel Deckung schon. Wird der bleihaltig, oder wie? So, pass auf, schau mal hoch hinaus. Da seh ich die um mich. Aha, liegt das. Okay, Leute. Ein Drittel Thomas. Dann mal sie jetzt hacken. Ja, dann mal hacken und dann mal den Typen vermöbeln. Damit er sich auskennt. Da drin, wart mal. Wo ich denn hin? Da hin. Das da herum. Zwei hammer, einer noch. Was zur Hölle ist das? Bellwether. Untersuchen Sie das Apartment. Gottes Willen, schön. Ein Messi. Ich wusste, du findest mich. Geheimnisse zogen dich immer an. Wie geht's dir, Aiden? Damien Brinks. Was zum Teufel hat er vor? Ich hoffe, du magst die Spielchen. Ich wollte sehen, ob du's noch drauf hast. Wir müssen reden. Und du solltest dich beeilen. Dein Einbruch hat einen Alarm ausgelöst. Das ist nicht, was ich für uns geplant hatte. Aber wir werden gleich gestört. Komm zu mir. Ich suche einen schönen Ort. Warum belästigt er meine Schwester? Wir hatten keinen Kontakt seit dem Merlot. So, bitte, mit mich, ne? Der is ophaue. Schätze, wir haben ein neues Ziel für alle Hitter da draußen. Hab ich recht gehabt. Lasst alles stehen und liegen und erledigt das. So, do hämmer zwei Sniper. Do is grad noch einer. Do hat's eben den Abflug gemacht. So, guck mal, wie die Sniper fliegen können. So, sag mal, Buam. Eine Verpuffung. So, wie schaut's denn aus? Oder wird der verröselt? Oder nur? Wobei, der braucht doch was. Hey, ihr da, hä? Die Schleicher. So, jetzt hammer noch. Wen hammer noch im Angebot? Die da unten. Hammer gleich. Ja, der hat mir gesagt, die Schnauze voll. Aber gestrichert. So, schön mal. So, sag mal, Rambo. So, da gibt's ein bisschen Muni. Na gut, Damien. Ja, na, lebt er noch? Reden wir. Ja, bestimmt nimmer. So, jetzt hab ich. Wart mal. Gibt da noch Sniper-Munition? Ich hab doch, hab ich nicht mal einen Sniper gehabt? Wobei, da liegt doch nicht. Das hab ich auch nicht. Und das Praktische is, man muss sich im Grunde gar keine Waffen kaufen, gell? Die fliegen da praktisch entgegen. Du, so mal. Ich glaub, nicht der richtige Weg. Schaut sich gleich da mal um. Der kleine Sick is.